Trag mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Also Jungs, los wir schnell zu. Ich habe, Du schaffst das. Ich sag dir ehrlich, Bro, ich habe etwas gemacht, wo ich vielleicht nicht hätte sollen machen, aber leider ist das meine Aufgabe und ich bin gezwungen, das zu machen. Und ich habe mich hure umgefragt seit 4 Tagen und wir haben gesagt, gehabt, bevor wir offiziell geworden sind, glaube ich, das ist letzten Donnerstag oder Freitag gewesen, haben wir gesagt, gehabt, wir schauen, wer zu uns passt und wer nicht und wer bei uns bleiben sollte und wer nicht. Und es haben sich alle umgeschaut. Die einen haben es gut gemacht, die einen haben es weniger gut gemacht. Und ja, es ist so weit gekommen, dass wir uns entschieden haben. Und zwar, dass mit einem ein Bloodout bekommt. Ein harter Bloodout, der darf sich nicht erinnern. Und es ist ein harter Bloodout. Und zwar, tut mir leid, dass ich sage, aber es ist der Chiro. Aber Jungs, ey, wir sind kein Unmensch, Alter. Und wir sind kein Monster. Und ich will, dass jetzt jeder hintereinander ihm grad gut Danke sagen. Obwohl er Fehler gemacht hat, hat er noch viel für uns gemacht. Ja, Chiro, ja. Danke, dass du bei uns gewesen bist, trotz allem. Hast du einen starken Einsatz gebracht und ja, ich wünsche dir alles Gute für deine Zukunft, Chiro. Chiro, so schade es auch ist, leider ist die Zeit vorbei mit uns. Ja, es war ein geiler Sieg gewesen, aber leider ist es nicht gelangt und Chemie hat nicht gepasst mit uns. Aber ich wünsche dir viel Erfolg in deinem weiteren Leben. Ja, dein Einsatz, starke Leistung, schaust für dich. Bye. Hey Chiro, es tut mir mega leid, du hast mich voll gut empfangen und das schätze ich sehr. Ich wünsche dir nur das Beste für die Zukunft. Das ist Abschied Chiro, nehmen, macht's danke noch für den guten schlimmer irgendwie. Einsatz. Hast uns geholfen Ich gehabt, schwöre. Auch gestern beim Schiessen. Und die Familie wird immer noch für dich da sein, wenn etwas ist. Da kannst ja du am Egal, Schluss wenn du sagen. die Fresse kriegst, Sehr wichtig gerne. ist einfach, dass du wieder aufstehst und weitermachst. Danke vielmals für deinen Einsatz. Auch von meiner Seite danke für deinen Einsatz für die Familie. Und ja, weiterhin alles Gute für die Zukunft. Ich rede vielleicht auch noch gerade zu allen. Chiro, das ist so ungefähr etwas Schwierigste, was man als Zwölfer oder als Elfer machen muss. Es hat einfach gewisse Chemie, Unstimmigkeiten und gewisse Verhaltensfehler von deiner Seite gegeben. Und wie ich vorher gesagt habe, die Leute stehen Schlange. Wir als Leader, wir haben das so entschieden. Es war auf jeden Fall kein einfacher Entscheid gewesen. Es ist jetzt nicht gewesen, dass wir jetzt so wirklich fix gesagt haben, wir rühren dich raus. Es ist halt einfach der Umstand und diesen Kleinigkeiten geschuldet gewesen, dass halt jetzt du der Kandidat bist. Nichtsdestotrotz, ich wünsche dir alles Gute. Du hast auf jeden Fall auch viel für uns gemacht, das werden wir nicht vergessen. Und dein Name wird da irgendwo an der Hauswand verewigt. Mit einer guten Spose. Peace. Chiro, Homeboy. Es ist wirklich hure scheiße, Bro. Gibst mir sicher 5, Bro. Und ich möchte noch eins bitten. Gibst mir deine Schuhe bitte, Bro. Du ausziehen. Und mir die Hose bitte. Nein, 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 nur die Schuhe. Mit ihm die Schuhe aufhängen, so wie alle anderen Homies. Da oben. Und glaub mir, das ist nicht das Ende. Vielleicht sieht es für dich nur wie das Ende aus, aber das Leben geht immer weiter. Auch das Leben nach dem Tod. Und jeder verdient eine zweite Chance. Also sprich, wer weiß, wenn du in einem zweiten Leben nochmal vorbeikommst und vielleicht reifer bist und viel hast gelernt, würden wir dir gerne nochmal Hallo sagen. Danke dir, Paco, danke dir. Hast du noch etwas zu sagen zum Schluss? Ich würde noch etwas sagen, ja. Paco, Chiro, Mann. Aber du weißt, Alter, nicht nur ich habe dich gern gehabt, sondern die ganze Familie hat dich gern gehabt. Gott ist gross und man sieht sich immer öfters im Leben, als man denkt, Bro. Und ich hoffe, du bist uns nicht böse, weil wir hassen dich nicht. Und ich bitte dich, noch etwas zu sagen in der Runde und laut, dass jeder es hört. Ich danke euch alle für alles, was ihr für mich gemacht habt, für die Hilfe, für jeden, der hinter mir gestanden ist und alles. Ich Danke an Miso und an Paco, die mich haben lassen, in dieser Familie beitreten. Und ja, danke vielmals. Also, Ciro. Das ist dein harter Blowout, ja. Wart, Bro, wart. Macht auch Gang Signs. Also Jungs, nur noch ganz kurz zu der Aufstockung, da ist hintendurch etwas am Laufen, also es kann sein, dass wir jetzt dann gleich vielleicht 20 sogar sind. Kann man dann den Rest auch wieder einstellen. Philipp. Aber jetzt haben wir ihn gerade rausgekriegt und gerade liegt die Stimme was. Gut, das hat nicht wirklich mit dem zu tun gehabt. Hey Paco, Bro, ist alles gut, Bro. Ich weiß nicht einfach, Mann. Ja, lass mir sehen, man. Vielleicht ein bisschen Zeit für mich. Bitte.